Servus Kumpels und Kumpelinen, heute habe ich mal ein Kinderlied für euch und das geht so. Alle meine Schwäne schwimmen im Bach, schwimmen im Bach, Köpfchen in das Wasser. Wo ist denn der Reim? Das reimt sich gar nicht, das geht anders. Alle meine Schwäne schwimmen auf dem See, schwimmen auf dem See. Ey, guck mal, das stimmt auch nicht, ist egal. Alle meine Schwäne schwimmen auf dem See, schwimmen auf dem See, Köpfchen in das Wasser, tut ja gar nicht weh. Ey, so war das, oder? So war es, genau so war das und macht's gut und tschüss. Ich weiß wieder, wie es war, ich weiß wieder, wie es war. Das letzte war Schwänzchen in die Höhe, ne? Ey, wieso bin ich nicht gleich drauf gekommen? Ich hätte ja auch mal was sagen können. Also, da stimmt der, macht's gut und tschüss. Danke, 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 danke.